Hallo und herzlich willkommen zu den ICQ 8 Videotutorials. Heute will ich Ihnen zeigen, wie Sie einer Person im Chat eine Datei zuschicken können. Dazu öffnen Sie Ihr ICQ, gehen dann in das Chatfenster, das Sie gerade mit der Person haben, und wenn Sie dieser eine Datei schicken wollen, klicken Sie hier oben auf dieses Symbol Datei mit Linksklick, suchen sich dann auf dem Computer den Pfad raus, an dem die Datei gespeichert ist, die Sie zuschicken wollen, und klicken dann auf Öffnen, um sie dem Benutzer zuzuschicken. Das war alles. Ich hoffe, ich konnte Ihnen alle Ihre Fragen beantworten.